أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र हो रहा है। अब्बास गुज़वात का भी जिक्र हुआ था। Heutzutage wird über Hazrat Abu Bakr gesprochen. Es wurden auch einige Schlachten erwähnt. Es fand eine Schlacht statt mit dem Namen Banu Qurayza. Waqdi hat die Teilnehmer dieser Schlacht aufgelistet. Daraus resultierend haben aus dem Stamm Banu Qam Hazrat Abu Bakr und Hazrat Talha bin Ubaidullah bei der Schlacht von Banu Qurayza teilgenommen. Abdurrahman bin Ghanam berichtet, als der heilige Prophet auf der Schlacht war zu Banu Qurayza, sagten Abu Bakr und Umar zu ihm: O Prophet Allahs, wenn die Menschen sie in einer wunderschönen Kleidung sehen würden, dann würden sie den Wunsch hegen, den Islam anzunehmen. Deshalb tragen sie diesen Mantel, welches Abu Sa'd bin Ubadah ihnen gegeben hat. Tragen sie diesen Mantel, damit die Götzendiener ihre schöne Kleidung sehen können. Der Prophet sagte: Ich werde es so machen. Bei Gott, wenn ihr beide in einer Angelegenheit von mir übereinstimmt, dann werde ich nicht gegen euren Vorschlag sein. Und mein Herr hat für euch bei mir ein solches Beispiel gegeben wie die Engel Gabriel und Michael. Was Ibn Khattab anbelangt, er ist vergleichbar unter den Engeln mit Gabriel. Allah hat jede Umma durch Gabriel vernichtet und er ist vergleichbar von den Propheten mit dem Propheten Noah, als dieser sagte: O mein Herr, lass im Lande auch nicht nur einen von den Ungläubigen. Und Ibn Abi Quhafa ist vergleichbar mit dem Engel Michael. Das heißt das Beispiel von Abu Bakr. Wenn er um Vergebung bittet, ist er vergleichbar mit dem Propheten Hazrat Adam, Friede sei auf ihm. Als dieser sagte, Ibrahim: Wer mir folgt, der ist sicherlich unter mir. Und wer mir nicht gehorcht, siehe, du bist allverzeihend und barmherzig. Der Prophet sagte: Wenn ihr beide in meiner Angelegenheit übereinstimmt, dann werde ich bei diesem Ratschlag niemals gegen euch sein. Und ihr beide seid in eurem Vorschlag wie Gabriel, Michael, Noah und Ibrahim. Als der heilige Prophet zu den Banu Qurayza ging und sie umzingelte, darüber gibt es in einer Überlieferung, Aisha bint Sa'd sagte zu ihrem Vater:
berichtet von ihrem Vater, dieser sagte, das heilige Prophet zu mir sagte, O Saad, komm nach vorne und ziele auf die mit deinen Pfeilen. Ich kam so weit nach vorne, dass meine Pfeile den Gegner erreicht. Ich hatte über 50 Pfeile bei mir, die wir in nur kurzer Zeit abwerfen. Unsere Pfeile waren wie Heuschreckenplage und die Leute versuchten Schutz zu finden und gingen hinein. Wir waren in Sorge um unsere Pfeile, dass wir sie nicht alle schossen. Wir haben also einige Pfeile geschossen und einige bei uns behalten. Hazrat Ka'b bin Amr Mazini war auch einer dieser Bogenschützen. Er sagt, ich habe an diesem Tag alle Pfeile, die ich besaß, abgefeuert. Bis hin, als ein Teil der Nacht vorbei war und wir aufhörten mit Pfeilen die Leute zu beschießen. Er sagte, wir hatten schon angefangen, die Pfeile zu schießen und der heilige Prophet ritt auf seinem Pferd. Der heilige Prophet war bewaffnet und weitere Reiter waren in seiner unmittelbaren Nähe. Dann befahl er Prophet und wir kamen zu unseren Plätzen zurück und wir übernachteten und unser Essen waren Datteln, die Saad bin Ubadah geschickt hatte. Es waren sehr viele Datteln. Wir haben die Nacht mit dem Essen dieser Datteln verbracht. Der heilige Prophet, Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar, wurden auch dabei gesehen, wie sie diese Datteln aßen. Und der heilige Prophet sagte, was für ein vortreffliches Lebensmittel doch nur die Dattel ist. Als Saad bin Muraz bezüglich Banu Qurayza die Entscheidung getroffen hatte, lobte der Prophet seine Entscheidung, sagte, du hast gemäß dem Gebot Allahs die Entscheidung getroffen. Als Saad betete daraufhin, O Allah, wenn du eine weitere Schlacht zwischen dem Propheten und dem Quraysh festgelegt hast, dann halte mich dafür noch am Leben. Wenn es jedoch zu keinem Gefecht kommt, so lasse mich sterben. Hat Aisha berichtet, seine Wunde ging auf und obwohl er gesund geworden war, und es war nur noch eine kleine Narbe der Wunde, er kam zurück zu seinem Zelt, den der heilige Prophet für ihn anfertigen ließ. Aisha berichtet, dass der heilige Prophet Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar zu ihm gingen, ihn besuchten. Aisha sagt, bei Gott, in dessen Hand das Leben des heiligen Propheten ist, ich konnte das Weinen von Hazrat Umar mit Hazrat Abu Bakr sogar unterscheiden, während ich in meiner Unterkunft war. Das heißt, dass während Hazrat Saad so krank war, haben beide geweint und sie waren in ihrer Unterkunft. Und es war so, wie Allah sagt, Ruhamau bainahum, also dass sie gütig gegeneinander sind. Bezüglich dem Friedensvertrag von Hudaybiyah, also der Sulh Hudaybiyah, steht geschrieben, wie es auch in den letzten Khutbat auch erwähnt wurde, dass der heilige Prophet einen Traum sah, dass er mit seinen Gefährten das Haus Gottes, also Khana Kaaba, umkreisen, und aufgrund dieses Traumes ging der Prophet mit einem Heer von 1400 Sahaba, Gefährten, also einer Truppe, im 6. Jahr nach der Hijra am Anfang, brach er auf, im Monat Zulqada. An einem Montagmorgen ging er auf von Medina aus für die Umrah. Als der heilige Prophet erfuhr, dass die Götzendiener von Mekka sich darauf vorbereitet haben, den Propheten nicht in Mekka reinzulassen, fing er an, sich mit seinen Gefährten zu beratschlagen. Also Abu Bakr sagte daraufhin, O Prophet Allahs, wir sind doch nur für das Vollziehen der Umrah gekommen. Wir sind nicht gekommen, um gegen jemanden zu kämpfen. Meine Meinung ist, dass wir zu unserem Ziel gehen sollten. Wenn uns jemand auffällt, zum Haus Gottes zu kehren, dann sollten wir ihn bekämpfen. Als während des Sulh Hudaybiyah mit den Quraysh Austausch stattfand, kam Urwa zum heiligen Propheten
und begann sich mit ihm zu unterhalten. Urwa sagte, Mohammed, sagen Sie mir, Sie lassen Ihr Volk zunichte gehen, und haben Sie denn von einem anderen arabischen Führer gehört, welcher sein eigenes Volk hat untergehen lassen? Und wenn die zweite Sache ist, also dass die Quraysh die Oberhand gewinnen, so sehe ich ihre Gefährten, die sich von hier und da versammelt haben. Sie werden fliehen und werden dich verlassen. Als Abu Bakr dies hörte, sagte er in strenger Stimme zu Urwa bin Masud, verschwinde, verschwinde und küsse deinen Götzen Lat und bete ihn an. Heißt also, dass du nur ihn anbeten sollst. Daraufhin sagte Urwa, wer ist dieser Mann? Die Leute sagten, das ist Abu Bakr. Urwa sagte, ich schwöre beim Wesen, dessen Händen mein Leben ist, wenn du nicht eine Güte mir gegenüber getan hättest, welche ich bis jetzt noch nicht beglichen habe, dann hätte ich dir sicherlich geantwortet. Die Güte von Abu Bakr war, dass er einmal bei einer Situation, in der Blutgeld gefordert wurde, ihn mit 10 Kamelen geholfen hatte. Nun, Urwa äußerte dies und begann weiter mit dem heiligen Propheten zusammen zu sprechen. Während der Verhandlungen für den Friedensvertrag von Hudaybiyah zwischen dem heiligen Propheten zusammen und dem Quraysh kam Umar zum Propheten zusammen und fragte ihn, er berichtet von, sind Sie nicht der wahre Prophet Allahs? Der Prophet zusammen antwortete, ja, warum? Dann fragte Umar, sind wir etwa nicht im Recht und unser Gegner im Unrecht? Der Prophet zusammen sagte, ja, wieso denn nicht? Er sagte, warum akzeptieren wir dann niederträchtige Bedingungen? Der Prophet zusammen sagte, ich bin der Gesandte Allahs und ich werde ihm gegenüber nicht ungehorsam sein. Er wird mir helfen. Das heißt, wenn ich die Bedingungen eingehe, dann ist es nicht die Ungehorsamkeit gegenüber Allah. Er sagt, er wird mir helfen. Als Umar sagte, haben Sie uns denn nicht gesagt, dass wir in Kürze das Haus Gottes eintreten werden und es auch umrunden werden? Der Prophet antwortete, ja, in der Tat habe ich das gesagt. Habe ich hier aber etwa gesagt, dass wir dieses Jahr in das Haus Gottes eintreten werden? Ich habe nicht gesagt, dass wir dieses Jahr in das Haus Gottes eintreten werden. Also Umar sagte, nein. Woraufhin dann der Prophet weiter sagte, du wirst sicherlich in das Haus Gottes eintreten und auch das Haus Gottes umrunden. Also Umar berichtet, dass er, nachdem er es gehört hat, zu Abu Bakr ging und zu ihm sagte, Abu Bakr, ist der Prophet Muhammad nicht der wahre Gesandte Allahs? Er sagte, ja, warum denn nicht? Er sagte, sind wir nicht etwa im Rechten und unser Feind im Unrecht? Er antwortete, natürlich. Er sagte, warum akzeptieren wir dann niederträchtige Bedingungen? Abu Bakr entgegnete ihm darauf mit folgenden Worten, O Mann Gottes, natürlich ist Mohammed der Gesandte Allahs. Und ein Gesandter ist nicht ungehorsam gegenüber seinem Schöpfer. Allah wird ihm sicherlich helfen. Er hat ungefähr die gleichen Worte verwendet, wie bereits der heilige Prophet. Dann sagte Abu Bakr zu Hazrat Umar, halte dich fest an dem beschriebenen Vertrag des Propheten zusammen. Bei Allah, er ist sicherlich im Recht. Als Umar sprach, hat der Prophet zusammen nicht zu uns gesagt, dass wir in das Haus Gottes eintreffen werden und es umrunden werden? Als Abu Bakr antwortete, natürlich hat der Prophet zusammen dies gesagt, aber hat er dir auch gesagt, dass du in diesem Jahr das Haus Gottes eintreffen wirst? Umar antwortete darauf, nein. Hierauf sprach Abu Bakr, du wirst sicherlich dort eintreffen und es auch umrunden. Zuhri, der Überlieferer, sagte, dass Umar sprach, ich habe wegen diesem Fehler viele guten Taten als Sühne vollbracht. Dies wurde aus Bukhari entnommen. Also Mirza Bashir Ahmed schreibt bezüglich dem Friedensvertrag von Hudaybiyah ausführlich Folgendes. Urwa stellte sich vor dem heiligen Propheten zusammen und begann ein Gespräch mit ihm.
Der Prophet sallam wiederholte dieselbe Ansprache vor ihm, die er zuvor an Budayl bin Warqa gehalten hatte. Im Prinzip stellte Urwa mit dem Startpunkt des heiligen Propheten sallam. Jedoch, aber um seine Pflicht als Botschafter der Quraysh zu erfüllen und um so viele Rechte wie möglich zugunsten der Quraysh zu sichern, begann er zu sagen: O Muhammad sallam, wenn du in diesem Krieg dein Volk vernichtest, hast du dann jemals den Namen eines Mannes unter den Arabern gehört, der vor dir eine solche Grausamkeit begangen hat? Wenn es aber andersherum ist, das heißt, wenn die Quraysh die Oberhand gewinnen, dann sehe ich um dich herum solche Gesichter, die nicht lange brauchen werden, um zu verschwinden. Denn sie alle werden dich verlassen. Abu Bakr, der zu dem Zeitpunkt neben dem Propheten zusammen saß, als er dies hörte, wurde er wütend und sagte: Verschwinde, verschwinde, geh und küsse deinen Götzen Lat. Willst du etwa, dass wir den Gesandten Allahs verlassen? Lat war ein berühmtes Götzenbild des Stammes Banu Saqif. Und die Absicht von Abu Bakr war auszudrücken: Ihr seid Götzendiener und wir diejenigen, die an Gott glauben. Kann es etwas sein, dass ihr für die Götzen Geduld und Standhaftigkeit zeigt, während wir, die an Gott glauben, diejenigen sind, die den Gesandten Allahs im Stich lassen? Urwa fragte sich verwundert: Wer ist diese Person, der mich so unterbricht? Die Leute sagten, dass dies Abu Bakr sei. Als Urwa den Namen von Abu Bakr hörte, senkte sich sein Blick voller Scham und sagte: O Abu Bakr, hättest du mir keinen großen Gefallen getan? Hazur sagt: Einst glich er die Schulden von Urwa aus und rettete ihn damit. Also Urwa sagt weiter: So schwöre ich bei Gott, dass ich dir eine angemessene Antwort auf deine Aussage gegeben hätte. Im Bukhari steht, dass beim Friedensvertrag von Hudaybiyah ein Abkommen zwischen dem heiligen Prinzessin und den Quraysh verhandelt wurde. Die Bedingungen wurden bereits festgelegt. Als Abu Jandal, der Sohn von Suhail bin Amr, in Ketten schweren Ganges kam. Suhail bin Amr, der als Botschafter der Quraysh kam, gab ihn den Quraysh zurück. Genaueres darüber schreibt Bashir Ahmed, wo auch jenes Ereignis Erwähnung findet, in welchem Umar mit dem heiligen Propheten zusammen diskutierte und ihn auch fragte, dass, wenn er doch ein wahrhaftiger Prophet Allahs sei, warum verhandle er denn so passiv? Er meinte, dass dies ein ungerechter Umgang mit Abu Jandal sei. So heißt es: Die Muslime sahen diesen ungerechten Umgang mit Abu Jandal und ihr religiöser Stolz ließ ihr Blut vor Wut aufkochen. Doch vor dem heiligen Propheten verdrängten sie ihre Wut. Umar jedoch hielt es nicht mehr aus. Er ging zum Propheten und sagte mit zitternder Stimme: Sind Sie nicht der wahrhaftige Prophet Gottes? Der Prophet antwortete: Ja, sicherlich. Daraufhin sagte Umar: Sind wir nicht rechtens und unser Gegner im Unrecht? Der heilige Prophet entgegnete: Wahrlich, genau so ist es. Umar sagte: Wieso dann sollen wir trotz unseres wahrhaftigen Glaubens diese Schmach ertragen? Der heilige Prophet sah den Zustand Umars und antwortete knapp. Er sagte: Sieh, hör Umar, ich bin der Gesandte Allahs. Ich kenne den Willen Allahs und kann nichts gegen diesen tun. Und er allein ist meine Hilfe. Doch mit jeder Sekunde verschlechterte sich die Stimmung von Umar. Er sagte: Hat der heilige Prophet etwa nicht zu uns gesagt, dass wir die Kaaba umkreisen werden? Der Prophet sagte: Gewiss, ich habe das gesagt. Doch habe ich etwa auch gesagt, dass das Tawaf in diesem Jahr vollzogen wird? Umar antwortete: Nein, das haben sie nicht gesagt. Dann sagte der heilige Prophet: Dann warte, sicherlich wirst du Mekka betreten und das Tawaf der Kaaba vollziehen. Sein aufgebrachter Zustand ließ jedoch Umar keine Ruhe.
Doch da der heilige Prophet eine gewisse Ausstrahlung Aura hatte, entfernte sich Hazrat Umar von ihm und ging zu Hazrat Abu Bakr. Er sprach mit ihm, so wie er es mit dem heiligen Propheten getan hatte. Abu Bakr antwortete ihm ähnlich und gab ihm einen weisen Rat mit. Umar, beruhige dich. Lass die Hand, die du auf den Schultern des Gesandten Gottes gelegt hast, nicht locker werden. Bei Gott, diese Person, in dessen Hand wir unsere Hände gelegt haben, ist sicherlich wahrhaftig. Und Umar berichtet, dass er zu dem Zeitpunkt seiner Aufgebrachtheit diese Sachen zwar sagte, er sich jedoch später sehr dafür schämte. Er sagte, dass er der Reue willen diese Schwäche von sich mit sehr vielen freiwilligen guten Taten reinwusch. Also mit Almosen, Fasten, freiwilligen Gebeten und selbst der Befreiung von Sklaven, damit diese Schwäche, der Fleck dieser Schwäche verschwinde. Also Muslim Anhu schreibt über die Ereignisse des Friedensvertrags von Hudaybiyah folgendes. Als der heilige Prophet ging, um das Khana Kaaba zu umrunden, sandten die Kuffar ihre Anführer zu ihm, damit dieser ihm sagte, dass er nicht dies Jahr das Tawaf machen soll. Der Anführer kam an und verhandelte. Als er mit dem Propheten zusammen verhandelte, fasste er den heiligen Bart des heiligen Propheten zusammen an und sagte, dass er das Tawaf nicht machen solle und nächstes Jahr kommen soll. Also Muslim erklärt, dass es der Brauch von asiatischen Leuten ist, dass sie als Bitte den Bart des anderen berühren, um ihn von einer Sache zu überzeugen. Oder dass sie ihren eigenen Bart berühren und damit sagen, dass man auf sie hören solle, da man selbst ein Führer und Weiser seines Volkes ist. So hat auch dieses Oberhaupt als Schwur den Bart des Propheten zusammen angefasst. Dies sehend schritt ein Gefährte voran, schlug mit dem Griff seines Schwertes und sagte zum Oberhaupt, nimm deine unreinen Hände weg. Das Oberhaupt sagte zu dem, der mit dem Griff des Schwertes schlug, nachdem er ihn erkannt hatte, du bist doch der, dem ich zu jener Zeit meine Hilfe zuteil wurde. Dies hörend schwieg der Gefährte und ging beiseite. Das Oberhaupt fasste erneut als Schwur seinen Bart des Propheten zusammen. Gefährten sagten, dass wir sehr erzürnt darüber waren, wie das Oberhaupt mit seiner Hand den Bart des Propheten zusammen berührten, doch wir sahen niemanden zu der Zeit, dem keine Hilfe vom Oberhaupt zuteil gekommen war. Wir wünschten, dass doch einer unter uns wäre, der vom Oberhaupt keinen Gefallen bekommen hat. Währenddessen ging einer von uns nach vorne, der von Kopf bis Fuß in einer Rüstung war und sagte mit großem Elan zum Oberhaupt, nimm deine unreinen Hände weg. Das war Hazrat Abu Bakr gewesen, der dies sagte. Als der Oberhaupt ihn erkannte, sagte, ja, gewiss, dir kann ich nichts sagen, weil ich dir keinen Gefallen getan hatte. Als im Sulqada im 6. Jahr nach der Hijra während dem Friedensvertrag der Hudaybiyah der Friedensvertrag verfasst wurde, dies in Sirat al-Mubin erwähnt, wurden 2 Kopien des Vertrages angefertigt. Von beiden Parteien gab es zahlreiche ehrenhafte Personen als Zeugen, die es unterschrieben. Unter den Muslimen waren die Unterzeichner Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Saad bin Abi Waqas und Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah. Also Abu Bakr pflegte stets zu sagen, dass es im Islam keinen größeren Sieg als der Friedensvertrag von Hudaybiyah gab. Der Feldzug von Hazrat Abu Bakr nach Banu Fazara. Hierüber steht geschrieben, dass dieser Feldzug im 6. Jahr nach der Hijra stattfand. Banu Fazara. Die Banu Fazara lebten in Najd und im Tal von Qura. Im Tabaqat al-Kubra steht geschrieben und Siyad ibn Hisham, dass dieser Feldzug unter der Leitung von Zaid bin Harith entsandt wurde. Doch in Sahih Muslim steht geschrieben und auch im Sunan Abi Daud wird ersichtlich aus einem Hadith, dass der heilige Prophet hat Abu Bakr als Anführer für diesen Feldzug ernannt hatte. Sahih Muslim steht in der Überlieferung geschrieben, dass Ayas bin Salma behauptete, mein Vater hatte mir erzählt, er sagt,
dass sie gegen den Stamm Fasana kämpften und ihr Anführer Hazrat Abu Bakr war. Ihn hatte der Heilige Prophet sallam als Führer über uns ernannt. Also Mirza Bashir Sahib hat auch diesen Feldzug erwähnt und geschrieben, dass der Heilige Prophet sallam eine Gruppe der Gefährten unter der Leitung von Hazrat Abu Bakr nach Banu Faraza sandte. Der Stamm war zu der Zeit stark gegen die Muslime eingestellt und dieser Truppe war auch Hazrat Salma bin Aqwa anwesend, der ein sehr bekannter Bogenschütze war und ein sehr äußerst guter Läufer war. Salma bin Aqwa erzählt, dass sie ungefähr zur Zeit des Morgensgebets am Aufenthaltsort des Stammes ankamen. Nachdem wir das Gebet verrichtet hatten, gab Hazrat Abu Bakr uns den Befehl, anzugreifen. Wir kämpften gegen das Stamm Fasada und kamen bis zu ihrer Quelle an und viele der Götzendienster wurden getötet, wonach sie das Feld verließen. Wir haben einige von ihnen festgenommen. Salma berichtet, unter den Fliehenden war eine Truppe von Frauen und Kindern, die im Eile zu einem Berg rannten. Ich schoss meine Pfeile zwischen ihnen und dem Berg, woraufhin sie stillstanden und Furcht hatten. Wir nahmen sie fest. Unter den Gefangen war auch eine ältere Dame, die ein rotes Ledertuch trug und hatte ein hübsches Mädchen bei sich, die sie begleitete. Ich kreiste sie ein und brachte sie alle zu Hazrat Abu Bakr. Er gab dieses Mädchen in meine Obhut. Als wir dann in Medina ankamen, nahm der Prophet zusammen dieses Mädchen von mir und sandte sie nach Mekka, damit im Gegenzug einige Muslime, die gefangen waren in Mekka, befreit werden. Also sie wurden von den Mekkanern festgehalten und als Gegenzug zum Mädchen wurden sie dann befreit. Als nächstes geht es um die Schlacht von Khaybar. Der heilige Prophet machte sich im Monat Muharram, im 7. Jahr nach der Auswanderung, auf dem Weg nach Khaybar. Khaybar ist eine Dattelpalmengegend, die nördlich von Medina 184 Kilometer entfernt liegt. Hier findet man auch viel magmatisches Gestein vor. Viele Festungen der Juden sind hier, von denen es noch heute noch Spuren gibt. Diese Festungen wurden in der Schlacht von Khaybar von Muslimen erobert. Dieser Ort galt als eine Zentrale der Juden und war enorm fruchtbar. Der Prophet zusammen nannte während seiner Abwesenheit Sebab bin Urfa zum Amir von Medina. Die Festungen von Khaybar wurden über 10 Tage lang belagert. Hazrat Buraiza sagte, dass der Heilige Prophet zusammen in dieser Zeit unter sehr starker Migräne litt. Der Prophet zusammen kam 1 bis 2 Tage gar nicht raus. Als er in Khaybar ankam, begannen die Migräneanfälle, weshalb er nicht zu den Menschen herauskam. Das sind Kopfschmerzen, die auch unter der Bezeichnung Migräne bekannt sind. Der heilige Prophet zusammen hat Abu Bakr zu den Festungen von Katiba gesandt. Also Abu Bakr nahm die Flagge des heiligen Propheten zusammen und kämpfte mit großem Eifer und kämpfte sehr hart und unerbittlich. Dann kam er zurück und blieb aber erfolglos, obwohl er sich sehr angestrengt hatte. Dann schickte der heilige Prophet zusammen Hazrat Umar. Auch dieser nahm die Flagge des Propheten zusammen und bekämpfte den Feind unerbittlich und heftig und noch heftiger als der Kampf zuvor. Doch auch er kam erfolglos zurück. In den Geschichtsbüchern steht geschrieben, dass auf Hazrat Abu Bakr folgend Hazrat Umar zu einer nach dem anderen zum Heeresführer ernannt wurde, jedoch konnte die Festung durch sie nicht erobert werden. Es gibt ein Buch mit dem Namen Sayyidina Sadiq Akbar. Dies wurde im Jahre 2010 von Lahore aus veröffentlicht. Unsere Geschichtsforscher haben es berücksichtigt und mir geschrieben. Darin schreibt der Verfasser, dass von hinten von Abu Bakr diese Festung erobert wurde, aber er gab keine Referenz an. Jedenfalls schreibt der Autor, dass Abu Bakr als Heeresführer loszog, um die Festung zu erobern.
Die Festung wurde durch ihn erobert. Für eine zweite Festung wurde Hazrat Umar beauftragt, der auch erfolgreich war. Die dritte Mission wurde von Mohammed bin Muslima übertragen, dieser aber blieb erfolglos. Der Heilige Prophet sagte daraufhin: Morgen werde ich jene Person zum Heeresführer ernennen und ihr die Flagge übertragen, die mit Gott und seinem Gesandten sehr gut umgeht. Durch diese Person wird die Festung erobert werden. Demnach wurde Hazrat Ali die Flagge überreicht und die Festung Gamus wurde dann durch ihn erobert. Eine Überlieferung über die Schlacht von Waqti ist von Waqti, weil die Menschen auch seine Geschichtsbücher lesen. Deswegen erwähne ich das, aber es muss nicht hundertprozentig richtig sein. Nichtsdestotrotz, er schreibt, dass während der Schlacht von Khaybar der heilige Prophet Sassam, ein Gefährte des Propheten Sassam, aber das Khubab bin Munzir, zu ihm sagte: O Prophet Allahs, die Juden lieben ihre Dattelpalmen mehr als ihre jungen Kinder. Deshalb lassen Sie uns diese Dattelpalmen abschneiden, woraufhin der Prophet Sassam anwies, die Dattelpalmen zu fallen und die Muslime damit schnell begangen, die Dattelpalmen abzuschneiden. Aber bis hierhin scheint diese Überlieferung nicht hundertprozentig akzeptabel zu sein, aber der nächste Teil erscheint richtig zu sein. Er sagt, dass daraufhin hat Abu Bakr zum heiligen Propheten zusammen ging und sagte: O Prophet Allahs, wahrlich, Gott hat euch versprochen, dass ihr über Khaybar erfolgreich werdet, und er wird auch sein Versprechen erfüllen, welches er mit euch gemacht hat. Deshalb sollten sie nicht die Dattelpalmen abschneiden. Der Prophet gab also den Befehl, das zu machen, und der Rufer des Propheten rief dies aus, und es wurde verboten, die Dattelpalmen auszuschneiden. Als Allah den Sieg von Khaybar gab, hat er ein besonderes Tal von Khaybar, nämlich Katiba, unter seinen Nächsten und Verwandten und Frauen und den muslimischen Männern und Frauen verteilt. Bei dieser Gelegenheit hat der heilige Prophet außer den anderen Verwandten auch Abu Bakr 100 Wasak Getreide und Datteln gegeben. Ein Wasak besteht aus 60 Sa und ein Sa sind 1,5 Kilo. So hat Abu Bakr ca. 375 Mann Getreide erhalten. Der Feldzug von Abu Bakr in Richtung Najat. Darüber wird berichtet: Najat ist eine Steppe, in der es ein fruchtbares Stück Land. Darin gibt es viele Berge und Täler. Im Süden grenzt es an Jemen und im Norden an die Ortschaften von Syrien und Irak. Im Westen davon liegt die Grenze zu Hijaz. Dieser Ort liegt 1200 Meter über die Erdoberfläche. Wegen dieser Höhe nennt man es Najat. In Najat sind die Banu Kalab gegen die Muslime zusammengekommen. So hat der heilige Prophet für ihre Bestrafung Abu Bakr gesandt. Dieser Feldzug geschah im Schaban des 5. Jahres nach der Auswanderung. Also Salman bin Akwa überliefert, dass der heilige Prophet Abu Bakr entsandt hat und ihn zum Emir über uns ernannte. Über Abu Sufyan, als er nach der Sulh Hudaybiyah nach Mekka kam, steht geschrieben: Sulh Hudaybiyah verachtend haben die Banu Bakr, welche die Verbündeten der Quraysh waren, den verbündeten Stamm der Muslime Banu Khuzā angegriffen. Die Quraysh haben mit Reittieren Waffen die Banu Bakr unterstützt und die Regeln des Friedensvertrags von Hudaybiyah nicht beachtet und mit viel Hochmut und Überheblichkeit gesagt, dass sie keinen Vertrag akzeptieren. So kam dann Abu Sufyan nach Medina und wollte den Friedensvertrag von Hudaybiyah erneuern. Er ging zu Propheten zusammen, doch dieser gab ihm keine Antwort. Dann ging er zu Abu Bakr. Auch dieser, er sagte ihm, dass er mit dem Propheten zusammen reden solle. Doch auch dieser sandte ihm nichts. Und dann, wie bereits bei Umar erwähnt, kam er auch zu Umar und auch dieser sagte nichts. Die Schlacht der Eroberung von Mekka, dieser wird auch als der beschlossene Sieg über Mekka bezeichnet.
Der Sieg über Mekka geschah im Ramazan des 6. Jahres nach der Auswanderung. Im Tabri steht geschrieben, als der heilige Prophet die Menschen aufforderte, sich auf die Reise vorzubereiten, sagte er zu Hause, bindet auch meine Sachen zusammen. Also Abu Bakr ging zu seiner Tochter Aisha nach Hause und sah, dass währenddessen bereitete Hazrat Aisha Vorkehrungen für Proviant für den Propheten zusammen. Abu Bakr sagte, oh meine Tochter, hat dir etwa der Prophet eine Anweisung gegeben, dass du sein Proviant vorbereiten sollst? Sie sagte, ja. Abu Bakr sagte, was denkst du, wohin beabsichtigt der Prophet zu reisen? Und Aisha antwortete, ich habe keine Ahnung darüber. Dann sagte der Prophet den Menschen, hat ihnen erzählt, dass er in Richtung Mekka reist und wies sie an, sich unverzüglich vorzubereiten und fertig zu machen. Er betete, o mein Herr, halte die Spione und die Informanten der Quraysh auf, bis wir sie in ihren Gebieten abrupt vorfinden. Daraufhin haben die Menschen die Vorbereitungen begonnen. Bei weiterer Erläuterung dieser Begebenheit steht in Sirat al-Halbiyya, dass während Abu Bakr Aisha fragte, auch der Prophet dort reinkam. Abu Bakr sagte zu ihm, O Prophet Allahs, haben Sie etwa eine Reise beabsichtigt? Der Prophet sagte, ja. Abu Bakr sagte, soll ich mich denn auch vorbereiten? Der Prophet sagte, ja. Also Abu Bakr fragte, O Prophet Allahs, wohin beabsichtigen Sie denn zu reisen? Er sagte, um die Quraysh gegenüberzutreten. Aber Abu Bakr, behalte dies für dich. Und sagte auch, dass du diese Sache verborgen halten sollst. Der Prophet wies den Menschen an, sich vorzubereiten, aber hatte sie noch nicht darüber aufgeklärt, wohin er gehen wird. Abu Bakr sagte zu ihm, O Prophet Allahs, gibt es nicht einen Vertrag zwischen uns den Quraysh? Er sagte, ja, aber sie haben Verrat ausgeübt und den Vertrag gebrochen. Und all das, was ich zu dir gesagt habe, halte es als Geheimnis fest. In einer Überlieferung heißt es, dass also Abu Bakr zu ihm gesagt hat, O Prophet Allahs, haben Sie etwa vor, irgendwo hinzureisen? Abu Bakr sagte, ja. Abu Bakr sagte, ich glaube, dass Sie vielleicht zu Banu Asfar, zu den Römern reisen. Abu Bakr fragte, wollen Sie etwa in Richtung Najd gehen? Der heilige Prophet sagte, nein. Dann sagte Abu Bakr, beabsichtigen etwa zu den Quraysh zu gehen? Und der heilige Prophet sagte, ja. Abu Bakr sagte, aber Sie haben doch einen Vertrag zwischen Ihnen und ihnen. Der Prophet sagte aber zu ihm, wissen Sie etwa nicht, was Sie mit dem Stamm Banu Khab, also den Banu Khazar, gemacht haben? Hiernach hat der Prophet an die Dörfer bzw. den Muslimen in den umliegenden Gebieten eine Botschaft gesandt, und die lautete, jene Person, die an Allah und den jüngsten Tag glaubt, soll im Monat des Ramazan in Medina erscheinen. Dem Aufruf des Propheten folgend kamen die Stämme Arabiens nach Medina. Die Stämme, die nach Medina kamen, waren Banu Aslam, Banu Ghafar, Banu Muzanna, Banu Yasha und Banu Juhanna. Zu der Zeit machte der Prophet das Gebet, O Allah, halte die Informanten und Spione der Quraysh auf, bis zu dem Zeitpunkt, in dem wir plötzlich in ihrem Gebiet stehen. Der heilige Prophet stationierte auf allen Wegen Gruppen zur Überwachung, damit man Kenntnis über alle Ein- und Austretenden hatte. Er sagte zu ihnen, wenn eine euch unbekannte Person an euch vorbeizieht, so haltet sie auf, damit die Quraysh über die Vorbereitung der Muslime keine Kenntnis erlangen. Dieses Ereignis erläuternd, sagt Hazrat Muslim oder Hazrat Al-Anho, der heilige Prophet hatte einer Ehefrau befohlen, dass sie für ihn Proviant für die Reise vorbereiten soll. Sie haben angefangen, Proviant vorzubereiten, und Hazrat Aisha sagte zu Aisha, dass sie Sattu, also Mehl aus Gerste oder anderem Korn und andere Körner für ihn anrösten und vorbereiten sollen. In der Zeit gab es diese Art von Nahrung. Darauf begann sie, die Spreu vom Korn zu trennen. Abu Bakr kam zu seiner Tochter nach Hause, und als er diese Vorbereitung sah, fragte er, Aisha, was machst du da? Bereitet der heilige Prophet sich etwa auf eine Reise vor?
Sie sagte, es scheint die Vorbereitung für eine Reise zu sein. Also Abu Bakr sagte daraufhin, plant er einen Kampf? Sie sagte, ich weiß nichts darüber. Der Heilige Prophet hat gesagt, dass, dass ich für seine Reise packen soll und ich tue dies. 2 bis 3 Tage später rief er Abu Bakr und Umar zu sich und sagte, seht, ihr wisst, dass die Männer von Chazar auf diese Weise kamen, und erzählte dann von diesem Vorfall. Und Gott hatte mir im Vorhinein die Nachricht dieses Vorfalls gegeben, dass sie Verrat begangen haben, und wir haben eine Vereinbarung mit ihnen getroffen. Es wäre nun gegen unseren Glauben, dass wir zurückschrecken und uns in Anbetracht der Tapferkeit und Stärke der Mekkaner nicht auf einen Kampf mit ihnen vorbereiten. Wir möchten also dorthin gehen. Was ist eure Meinung? Abu Bakr sagte, O Prophet Allahs, Sie haben doch eine Vereinbarung mit ihnen getroffen. Darüber hinaus ist es auch ihr eigenes Volk. Er meinte damit, ob er etwa sein eigenes Volk angreifen möchte. Der Prophet sagte, wir werden nicht unser Volk töten, wir werden die Brecher der Vereinbarung töten. Dann fragte er Umar und dieser sagte, im Namen Allahs, ich betete jeden Tag, dass ich diesen Tag erleben dürfe und wir im Schutz des heiligen Propheten gegen die Ungläubigen kämpfen. Da sagte der heilige Prophet, Abu Bakr ist ein sehr sanftmütiger Mensch. Abu Bakr ist ein sehr sanftmütiger Mensch, aber die wahren Worte gehen eher über die Lippen Umars. Der heilige Prophet sagte, bereitet euch vor. Dann schickte er Ankündigungen an die umliegenden Stämme, dass jeder Mann, der an Allah und seinen Propheten glaubt, sich an den anfänglichen Tagen des Ramadan in Medina versammeln solle. Daraufhin begannen sich Truppen zu versammeln und es stand eine Truppe von abertausenden Männern bereit und er begab sich zum Kampf. Als der Prophet aufbrach, sagte er, O mein Herr, ich bitte dich darum, dass du die Ohren der Mekkaner ertauben lässt und ihre Spione erblinden lässt. Sie sollen uns weder sehen, noch unsere Worte in ihren Ohren erreichen. So brach er auf. In Medina waren hunderte Heuchler anwesend. Aber eine Truppe von 10.000 Männern aus Medina brach auf und keinerlei Mitteilung erreichte der Männer. Dies war das Werk Allahs. In Tabqat ibn Sa'd steht geschrieben, die Karawane erreichte Maruzahan zur Zeit des Isha-Gebets. Maruzahan liegt auf dem Weg von Mekka nach Medina in einer Entfernung von 25 Kilometer. Es lag also 25 Kilometer von Mekka entfernt. Der Prophet befahl den Gefährten, dass sie 10.000 Stellen anzünden sollen. Die Quraysh erfuhren nicht von seiner Einreise. Sie waren besorgt, dass der Prophet sie bekriegen würde. Also sie hatten diesen Gedanken, sie hatten keine Nachricht erhalten, aber hatten den Gedanken, dass es nun gewiss zum Krieg kommen wird mit den Quraysh. Hierüber waren sie betrübt. Jedenfalls Hazur sagt, es scheint nicht richtig zu sein, was hier geschrieben steht. Sie haben die Nachricht der Anreise wohl nach der Ankunft dort erhalten. Als die Reisegruppe dort anhielt und Feuer an 10.000 Stellen erleuchtete, schickten die Quraysh Abu Sufyan, dass er die Umstände in Erfahrung bringen möge. Sie sagten, wenn er Muhammad treffe, so soll er von ihm für sie Schutz vor Verfolgung erbitten. Abu Sufyan bin Harb, Aqib bin Hizan und Hudail bin Warqa brachen auf. Als sie das Heer sahen, waren sie sehr besorgt. Der Heilige Prophet hat in dieser Nacht Umar zur Wache, zur Aufsicht über die Wachen gemacht. Also was hört Abu Sufyan Stimme und rief ihn. Abu Hanzala, das ist Abu Sufyans Titel. Er sagte, ja, ich bin hier. Was ist denn hinter dir? Abu Sufyan fragte Hazrat Abbas, was denn hinter ihm sei. Er sagte, dass dies zusammen mit 10.000 der heilige Prophet ist. Abbas gab ihm Schutz, brachte ihn und seine beiden Gefährten zum heiligen Prophet und alle nahmen den Islam an. Diese Erwähnung gewinnt noch weiter. Inshallah wird es künftig fortgeführt.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.